Hallo Leute, heute mache ich ein kleines Tutorial über, wie man seinen Computer schneller aufstarten lässt. Für dies drückt ihr die Windows-Taste und R gleichzeitig. Dann geht hier dieses Ausführungsfenster auf. Dort gebt ihr msconfig, wie ich es hier schon reingeschrieben habe, ein und drückt OK. Dann kommt ihr auf die Systemkonfiguration. Hier drückt ihr hier oben auf Start, Erweiterte Optionen und hier wird bei euch ziemlich wahrscheinlich eine 1 drin stehen. Das heißt, es wird nur ein Kern des Prozessors benutzt beim Aufstarten. Dann geht ihr hier auf die maximale Anzahl, vielleicht ist es bei euch 2, vielleicht ist es auch 4, vielleicht sind es 8 sogar. Oder vielleicht auch 6. Drückt dieses an, schaut, dass hier oben das Häkchen steht, drückt OK. Dann übernehmen und dann könnt ihr es zumachen. Wahrscheinlich wird der Computer einen Neustart verlangen. Dann macht ihr den und dann sollte euer Computer theoretisch schneller aufstarten. Danke fürs Schauen des Videos. Es wäre nett, wenn ihr uns auf Facebook einen Like gebt, uns abonniert und das Video liked, wenn es euch gefallen hat. Danke.